Anfang ist das Ende. Und das Ende ist der Anfang. Alles ist miteinander verbunden. Es gibt Dinge da draußen, die wir mit unserem Kleinen verstanden. Der Anfang und das Ende. Was ist das? Eine Zeitmaschine. Aus welcher Zeit bist du? Die Frage ist nicht aus welcher Zeit. Maybe this time my love hit my past. Alles was du getan hast. Alles was Eva getan hat. Hat dazu geführt, den Knoten aus beiden Welten auf ewig aufrecht zu erhalten. Maybe I can carve out a living in the court at the outskirts of some city. I'll extinguish all my recent pasts. Become another man. Again. And have a quiet life. A quiet life for me. Was die Mundus Kreatus heißt. Was die Mundus Kreatus heißt. A quiet life For someone An acquired life For me Könnten wir überhaupt unserem Schicksal entkommen? I lost, I ran Alles was du erlebst, habe ich bei mir Manche Dinge müssen geschehen So wie sie es immer getan haben In Northern Grail Ich hoffe, dass Oden in meiner Tag kommt Und ihn doch nicht alles glaubt, was Adam dir erzählt Du wolltest nie Keinen von ihnen But the order Is always Merciless It wants To see me fail So the hunter Is now The hunter Past voices Call my name Papa Es tut mir leid Es tut mir leid Es tut mir leid Aber wenn alles gelingt, dann wird sie mir Warum sterben wir? Was ist der Tod? A quiet life For someone And a quiet life For me Nun wissen wir was richtig und was falsch ist Was gut Und was böse ist Ich bin du Deine Welt und Evas Welt Sie beide nie existieren davon Alles Was Eva und du in diesem Knoten getan haben Und immer wieder tun werden Hab dir aus Liebe getan Regina Papa, die Frage ist nicht wie Sondern weinen Was hast du gesagt? Ich habe mich gebeten Ich habe mich gebeten Ich habe mich gebeten I never really got my quiet life. Martha. No quiet life for me. Die Welt war Sven. No quiet life. Keine Ahnung. No quiet life. Es war einfach dunkelmäßig wie der Heaven. No quiet life for me. A quiet life for someone. No quiet life for me. Das Paradies ist frei von Schmerz und Leid. Alles, was wir getan haben, ist dort vergessen. Jeder Schmerz, wir empfunden haben, ausgelöscht. Doch diese Life for me. Ein eigenartiges Gefühl. A quiet life. Als ob das gut ist, dass alles vorbei ist. A quiet life for me. A quiet life. Im Gegens A quiet life. A quiet life. A quiet life. Vielen Dank.